Hi, ich bin Timo, ich bin Make-up-Artist und arbeite bei Amazingy. Und heute machen wir einen schönen Hero Summer Look mit neuen Hero-Produkten. Als ersten Schritt fange ich an mit der Foundation. Da nutze ich die No Doubt Natural Foundation in 2 Tönen, einmal More und einmal Tamage. Und die mische ich zusammen, um den perfekten Ton zu finden. Und ich trage das Ganze auf mit dem Beauty Sponge. Den mache ich vorher nass, um das Ganze super natürlich auf die Haut zu kriegen. Als zweiten Schritt nehme ich ein bisschen dunklere Foundation, also eine Nuance dunkler als die ich genutzt habe. Und dann blende ich ein bisschen ein und konturiere ein bisschen mit der Foundation. Nutze ich für unter die Augen den Space Balm in der Farbe Cora, um so ein bisschen die blauen Schatten zu korrigieren. Ich nutze den Space Balm auch, um kleine rote Stellen oder dunkle Stellen ein bisschen auszugleichen. Und dann gehe ich nochmal mit dem Sponge und der Foundation, die da drin ist, darüber, um das Ganze ein bisschen zu verbinden. Im dritten Schritt kümmere ich mich erstmal um die Augenbrauen und dafür nutze ich Wow Brow im Shade Medium. Zuerst kämme ich die Augenbraue in die richtige Form und dann arbeite ich das Produkt in kleinen Strichen in die Augenbraue ein. Im nächsten Schritt nutze ich die neuen Multisticks und ich fange an mit den Farben Roxy und Matzo und die 2 mische ich erstmal miteinander. Die lassen sie sehr schön verbinden und werden schön weich auf der Haut. Den Ton trage ich erstmal in den vorderen Teil des Auges auf und blende dann mit einem dritten Ton noch ein. Den Ton kann man auch sehr schön als Highlighter benutzen für die hohen Punkte. Hellen Teil aufgetragen habe, benutze ich den gleichen Pinsel, um den dunkleren, den Shade Havana, anzumischen und das Ganze leicht auszufaden. Und um das Ganze fertig zu machen oder abzuschließen, nutze ich jetzt den super neuen Bada Boom Mascara und betone damit die Wimpern. Die Mascara hat 2 Seiten, eine kürzere und eine längere Seite, um die Wimpern schön zu formen und ein Volumen zu schaffen. Das Ganze bürste ich ein bisschen nach außen. Das macht ein schönes, geschwungenes Auge. Beim Mascara auftragen kommt es sehr oft vor, dass die Wimpern oben anschlagen und man Mascara hier oben hat. Am besten kurz warten, bis es trocknet und dann lässt sich das super einfach mit dem Wattestäbchen entfernen. Als nächsten Schritt bringe ich noch ein bisschen Frische in das Ganze mit dem Multistick Backstage. Das ist ein sehr schöner, peachiger Ton. Ich trage den Blush gerne auf den Wangen auf, aber auch ein bisschen hier an den Tempeln oder an den Schläfen. Und für den Sunkissed Look auch ein bisschen auf der Nase, als hätte man. Um noch ein bisschen Highlight zu setzen, nehme ich jetzt nochmal den Multistick in Ton Matzo. Auch wieder mit dem Finger und gehe einfach leicht an die hohen Punkte. Für den letzten Schritt gebe ich noch ein bisschen Farbe auf die Lippen und dafür mische ich die Liquid Lip Paints in Farbe Copal und Who. Und das gibt dann einen sehr schön peachigen, frischen Look. Da kann man auch ein bisschen selber entscheiden, wie viel Pink und wie viel orangig, peachigen Anteil man haben möchte.
Das ist mein Sunkissed Summer Look mit den Hero-Produkten. Die sind alle vegan und ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn ihr Wünsche habt oder irgendwas Besonderes sehen wollt, Ideen habt, könnt ihr sehr gerne das in die Kommentare schreiben und dann werden wir uns das nächste Mal damit beschäftigen.